em Dings, sagen wir's, im Discord, dann hör ich trotzdem nur die Leit, die in-game labern. Ich hab jetzt irgendeinen Russen die ganze Zeit im Ohr gehabt. Kannst du ausschalten. Mach halt den Ingame-Chat aus. Oder auf nur Party. Eben. Kann man ja alles einstellen. Moment, ich start gleich, gell? Muss bloß schnell mit Zigaretten auffüllen. Alles gut. Uno momento. Ja, der ist ja am Zocken, gut. So. So mach ich das. Oh, bin bereit. Gleich, gleich, sofort, sofort. Ich war auch bereit. Sofort. Also, wir sind aber bereit, gell? Ja, jetzt. Zefix. Sprachchat. Du bist zu doof, Alter. Hab's ja gleich. Katze. Alles gut, das ist nur Süßigkeit, wenn du drüber gestolpert bist. Ja. Das ist ja nicht geheuer. Es geht so. Ich hab jetzt dreimal geschaut. So. Da ist er ja endlich. Seid soweit, ja? Ja, wir haben soweit. Oh nein. Unglaublich. Zeit ist ein Kruzifix. Da geht's noch ein bissel, oder? Ja, ich bin schon fertig. Ich will morgen nicht arbeiten. Selber schuld. Vor allem muss ich die Woche noch zwei davon. Yeah. Ich hab Urlaub. Arschloch! Entschuldigung, der Husten. Ich hab auch Urlaub. Bei dir sag ich schon gar nichts mehr. Weil ich's verdient hab. Aber was du, na, was du verdient hast, wenn du wiederkommst, dass die neue Scanner kommen und du uns die erklären darfst. Ich erklär da gar nichts, macht der Pfuhlmann für mich. So schlimm sind die gar nicht. Da kommt der Jens zu uns, oder was? Jo. So schlimm sind die nicht. Ja. Ja, ich hab's im Fernsehen schon gehört. Die ersten zwei Tage hat er pulvert und meckert wie ein Nascher und jetzt auf einmal, oh ja, so schlimm sind's gar nicht, wenn du dich dran gewöhnt hast. Natürlich, das ist bloß wieder hier Ungewohnung. Wenn du zwei, drei Tage mal mit gearbeitet hast, hast du wieder drauf, den Scheiß. Überhaupt nicht tragisch. Aber ich kenn doch den Fendel. Der Fendel, wenn ich zum Schimpfen hat, dann ist es nicht. Ja, ja. Da kenn ich aber noch einen. Ich glaub, ja, so schlimm wie der Fendel bin ich bei weitem nicht, gell? Da kenn ich einige. Vor allem, ich hör halt auch wieder mal nach einer halben Stunde auf. Der pulvert wieder, wenn's einmal 7 Stunden lang. Ihr solltet euch aufwärmen. Der Einsatz geht bald los. Bis halt, dass der Kasten noch Nesskasten gehabt hat. Aber ich kenn den Fendel nicht anders seit 17 Jahren. Also egal ob dünn, ob dick, ob groß, ob klein, ob Raucher oder nicht. Dann schimpft er, das ist nicht der Fendel. Das stimmt was nicht. Ja, mei, so sind's, gell. Schauen wir, dass wir da Runden reißen, ha? Oder zwei oder drei. Der Feind nähert sich. Schluss mit den Spielchen. Gut. Es geht ins Kriegsgebiet. Zone ist und ja. Okay. Dann war's ja fast blöd, wenn wir abhauen. Garage. Wer ist denn da? Was? Wer ist denn da, wo ich markiert hab? Bereithalten für Einsatz. Okay, Soldat. Markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Gas nähert sich deiner Position. Begib dich in die Ja, mir gleich. Mir ist wurscht. Jetzt wollt ich grad sagen, die Fixi so halb, also das tun ja klar. Da han zwo, also a Team is noch da. Die landen hier. Unterwegs. Okay. Ich schätz mal, dass er ungefähr da landet. Da vielleicht ein bissel was abgreifen kann. Boah, Baum. Alle Ziele im Einsatzgebiet eliminieren. Ja, so mag ich das doch gern. Rückt zur markierten Position vor und sichert den Bereich. Da müssen wir hier drin sein. Neue Position. Ah, da han keine drin, halt das. Unterwegs. Schon gut. Quatsch. Feindliches Team verfolgt deine Position. Ja, natürlich. Ihr Trupp wirklich ab, das fang ich schon geil an. Sehr geil. Alter, leckt das grad bei mir, ist das assi, Mann. Du leckst gescheit umeinander, ja. Ja, was ist denn das für räudiger Mist jetzt grad? Grad eben einmal vergelaufen und nicht so ein Scheiß. Ich weiß nicht. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh, was? Da am Dach is einer oben. Ich gehe in die Richtung. Boah, hinter mir. Das ist ein Kopf. Wo denn? Ich hab doch nix. Ach, von oben. Mit der Brems. Ein Metapump. Du bist jetzt im Gulag. Kämpfe, um erneut eingesetzt zu. Das nenne ich mal einen richtigen Kampf. Wo ist er, der Wichser? Du bist dran, Kumpel. Mach dich bereit. Dach oben is er. Grad wo ich noch gesehen hab, hat er mich schon gehabt, der Penner. Wenn du hier gewinnst, geht's zurück an die Front. Ja, ich bin jetzt dran. Verlierst du, ist dein Kampf vorbei. Schalte sie aus oder nimm das Ziel ein. Blendgranate geworfen. Werfe Granate! Habe Kontakt. Das muss wehgetan haben. Bereit machen zum erneuten Einsatz. Los, in die Sicherheitszone. Sofort. Dein Teammitglied wird wieder eingesetzt. Ich bin wieder. Muss noch warten. Ah, fuck you, Alter. Hab mich gesehen. Surfbrimms, do san welche, gell? Dein Teammitglied wird wieder eingesetzt. Bereithalten. Auftrag gescheitert. Geben wir uns mehr Mühe. So, jetzt kein Flammenwerfer, aber wenigstens überhaupt irgendwas. Ist da noch irgendwo Loot oder so? Ach. Feuer einstellen! Ich bin nicht der Feind! Ja, weiter. Boah, das Rumgelege kotzt mich grad nur noch an. Da geht der Shit und backt dann fünf Stück übereinander. Da, Hubschrauber. Staubhuber. Er landet. Er hat auf dem Dach gelandet. Ich hab halt gar nix, gell, also. Dann gehen wir lieber weg, weil den Hubschrauber, die werden schon ein bisschen mehr Zeug haben wie wir. Ja, ich hab 30 Schuss, Schrott-MG. Mir ist geschossen worden. Wo, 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 wo? Geh rein ins Halle einfach. Ich bin in der Halle drinnen. Geh mal aufs Dach. Bin auf dem Dach. Ich aber keinen. Drohne. Brauche Aufklärung an meiner Position. Drohne erreicht Einsatzgebiet. Räumlichkeiten, da gibt's nichts mehr, jetzt kannst du sparen. Da ist nichts. LMG lokalisiert. Also Raude. Du erhältst eine Ausrüstungslieferung. Boah, da müssen wir hin. Wo ist das? Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Oh, leck. Raketenwerfer! Oh. Boah, da schießt einer mit dem Raketenwerfer auf uns. Ja. Das sieht man ja. Das war auf mich. Da ist er. Das Gas kommt näher. Neue Sicherheitszone wird markiert. Shield Break. Sehr gut. Toll. Weiter geht auf. Wow, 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 wow. Jetzt haben wir wieder Leute fix. Natürlich sägt's mir schon, wenn ich ums Eck, also bevor ich ums Eck schau. Penner. Oh, leck. Keine Chance. Gehen wir mal weiter, oder, Dyson? Ich hab weder Munition noch sonst irgendwas. Ja, lass uns weitergehen. Kommt der Hubschrauber. Das Gas nähert sich dir. Der Hubschrauber hat sich verpisst. Ja, komm, gehen wir weiter. Unser Team ist in der Sicherheitszone. Aber kimmt widder. Feind! Feindlicher Heli! Oh, paar Waffen. Un net viel. Was mehr? Sturmgewehr lokalisiert. Ja. LMG lokalisiert. Alter, ich brauch Platten, Mann. Ich kann kotzen. Ich find kaa Platten. Das is unfair. Ja. Hier drüben ist Panzerung. Schau mal, so. Eines gefunden. Und eine Aufklärungsdrohne nehme ich natürlich gerne mit. Hier drüben ist Panzerung. Ist schon okay. Scheiße. Was dann? Ich wollt eigentlich da einfach umhupfen, aber. Es gibt ja 150 Millionen Kisten, aber kaa verschissene Panzerung dabei. Oh, endlich. Uhuhu. Ja, Platten. Haben wir irgendwie einen Shop in der Nähe oder so? Vielleicht haben wir direkt. Oh, ganz. Händler markiert. Wo ist er denn? Da hinten. Wo ist jetzt keiner? Wir haben jetzt aber Platten markiert. Jetzt bringen wir uns durch. Jetzt brauchst du noch ein paar Platten auf Reserve. War das nicht unbedingt oder war das unbedingt? Ja, unbedingt. Kriegst du gleich. Ein Auto. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Wo? Das Auto ist direkt vor euch. Ich geh grad rauf. Bin jetzt Komm jetzt her. Bin am Dach. Ja, so wieder alle abgelegt. Ja, ist wieder gut. Ja, eine oder zwei. Wunderbarchen. Sind wir versorgt erst einmal. Hier, das sind beschissene Kisten. Hier drüben ist Panzerung. Ja, da gibt's Dreier-Squads, gibt's sogar Vierer-Squads. Das Gas kommt. Tut mir leid, falls der Stream laggt, ich weiß nicht, was heute los ist. Alles kaputt. Einer ist K.O. Ah, fick dich! Ich bin noch da. Hilfe, Hilfe, Hilfe! Ja, bist du oben? Ja, ganz oben. Pass auf, pass auf, nicht rausgehen. Stehen genau vor der Tür. Jetzt bin ich hier. Geil. Nein, die sind beide am Dach. Einen hab ich. Einer ist down. Nein, nein, das sind die falschen. Das sind drei. Fuck. Pass auf, Matt, genau ums Eck stehen. Hinter der Tür quasi. K.O.? Nein, nein. Beide leben. Ah, einen hab ich noch K.O. Diese Runde ging an den Feind. Es waren mehrere. Ja, sag ja, einen hab ich erwischt und einer hab ich erwischt. Glaubt's mir was, wenn ich sag, ne? Ja, schau mal, wer der beste Spieler war. Wahnsinn. Ja, das täuscht. Anzeigefehler, oder? Ja, ja. Echt. Schade, schade. Jetzt besser? Ja, aber Rauschen ist auch keins drauf, oder? Passt, perfekt. Wie gesagt, wenn's ein bissel laggt, ich hab keine Ahnung, was da heut los ist. Da frisst mer's halt nicht. Hey, haben wir noch Platz für einen? Jo. Oder? Ja, freilich. Sicher, sicher. Wer denn? Ich bin bloß Eden, du siehst ja meinen Namen eh. Wer spielt mit? Der Manex. Ah ja. Nicht so, jetzt hast du auf Start gedruckt. Ja, bis der kommt. So. Ja, wir sind im Discord. Sagst mir dann deinen Namen, dann lade ich dich ein. Ihr solltet euch aufwärmen. Der Einsatz geht bald los. Der Feind nähert sich. Hier geht's lang. Der Feind nähert sich. Genug aufgewärmt. Bereithalten für den Einsatz im Kriegsgebiet. Raute und dann die vier Zahlen. Battle Royale. Markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Du wirst das Gas meiden. Schnell in die Sicherheitszone. Ich weiß nicht. Das. Hoppala, hoppala, das war keine Absicht. Ist so. Ausrüstung markiert. Wir haben Geld. Okay. Sagst du nochmal Hallo? Ups. Dein Primärziel ist es, sie alle zu töten. Du bist ein tapferer Hund, du kommst durch. Du bist so kaputt. Ich hab den falschen Knopf. Entschuldigung. Meistgesucht, Kennzeichnung akzeptiert. Du bist jetzt ein Ziel. Net erwischen lassen jetzt. Nein. Brauche Munition. Schon wieder überbewertet. Wird da geschossen? Passt, gleich. Schick dir gleich. Irgendwo da hinten. Nehme neue Position ein. Geht net auf. Okay. Meine Güte. Ja, vorbei, oder? Was ist gleich vorbei? So, ja, da. Das Gas kommt. 30 Sekunden ist geschafft. Du hast dich erfolgreich verteidigt. Ziel aktualisiert. Diese Position sichern. Die Herzogin lässt grüßen. Schick, schick. Wir sind in der Sicherheitszone. Gleich geht's hier heiß her. Oh ja, das laggt, ne? Jetzt laggt's komischerweise bei mir überhaupt nimmer, ne? Nein, Mann, der Spiel, mein Stream. Der mag mich halt einfach net. Schütteln. Der Stream mag mich halt einfach. Hier drüben ist Panzerung. Sturmgewehr lokalisiert. MP entdeckt. Ignoriert das. Primärziel abgeschlossen. Aufklärungsdaten gesichert. Braucht den jemand? Hier ist ein Scharfschützengewehr. Vorratskiste markiert. Paket sichern. Ziele aktualisiert. Weiter zum nächsten Standort. Hier drüben ist Panzerung. War ma doch grad drin, Alter. Ein neues Zielobjekt wurde identifiziert. Hier drüben ist Panzerung. Hier ist ein Scharfschützengewehr. Oh, ich kann ein Ding kaufen. Oh, jetzt ruckelt's. Primärziel abgeschlossen. Alle Vorratskisten gefunden. Oh, was ist denn das für Dreck? Machen wir wieder haben. Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Jetzt hab ich's nämlich. Ah, das ist deine Herausforderung gemacht. Haben wir jetzt überhaupt? Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Hab ich vorgeschlagen. Was? Ausrüstung markiert. Ja, wieder gleich, nach der Runde. Das Gas breitet sich aus. Neue Sicherheitszone gefunden. Sag mal jemand was? Hallo. Ah, ja? Jetzt hör ich wieder. Ich hab euch fast nimmer gehört. Ruckelt er irgendwie jetzt. 94 Spieler. Feind! Feindliche Drohne über uns. Das Gas breitet sich aus. Drin ist einer, gell? Ich gehe in die Richtung. Unser Team ist in der Sicherheitszone. Wow, wow, wow. Du kleiner Wichser. Dreckiger Camper, dreckiger. Ich glaub, ich spinn. Unterwegs. Ja, da ist einer drin. Der steht mit Raketenwerfer da drin im Treppenhaus und wollte das gleich vorbeispazieren. Wahnsinn, ey. Er steht hinter der Tür. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Da oben kommt einer runter. Feind! Ich bin jetzt reingegangen ins Haus. Er ist im ersten Stock. In dem Gebäude, oder was? Verstehe. Ja. Oder is noch weiter? Ich bin hie. Scheißdreck. Hilfe, geht einer noch, geht einer noch, geht einer noch. Dafür haben wir keine Zeit. Los! Der kommt. Ah, da hab ich nimmer geschafft, gell. Ich wollt mich jetzt opfern, dass ich dich holen kann. Ah, fuck you. Wie kann dann der, na, zwoimol zwo Leiche mache? Dann is alle drei fort, ne? Brems, halt dich zurück, dass du uns kaufe kannst. Wenn's war. Okay. Nicht, dass du jetzt auch noch stirbst. Abstand zu denen. Der Kampf läuft. Ah, ich bin Dein Teammitglied wurde gebrochen. Das Problem ist, dass das nächste Kaufding exakt hinter eurem Todespunkt ist. Wenn du hier gewinnst, geht's wieder an die Front. Aber wenn du verlierst, ist es auch. Schalte sie aus oder nimm das Ziel ein. Das muss wehgetan haben. Bereit machen zum erneuten Einsatz. Ich komme. Gleich dabei. Sehr gut. Lande ja nicht da, wo du gestorben bist. Da battlen sich grad zwei oder drei Teams miteinander. Okay. Bist du jetzt? Ich bin im Busch und halt mich dort. Einer, einer. So, die battlen wieder richtig, richtig hardcore. Feindliche Drohne über uns. Das Gas verbreitet sich. Schnell in die neue Sicherheitszone. Feinde landen im Einsatzgebiet. Gestern im Warzone-Channel. Da ist nirgends mehr Loot, Alter. Was ist denn das für ein Scheißdreck? Ja, scheiße. Guten Tag. Na, alles fit? Freilich, immer doch. Stressig halt, stressig. Ja, so hört's sich an. Stream läuft nicht rund. Die Runden laufen nicht gescheit. Ja, Stream laggt bissel, ich seh's. Ja, ich weiß auch nicht, was das ist. Ich hab nix umgestellt oder so. Okay, einfach nicht. Ja, vielleicht mag er Typ einfach nicht. Brems, geh mal mit. Schau mal, dass du Wasser kaufen kannst. Jetzt grad fangt er sich relativ. Verloren, I'm coming. Wow, shit, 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 shit! Was hast du jetzt gemacht? Die sind genau hinter mir, sind gar gekommen. Ja, jetzt steht genau hinter mir. Hinter mir. Arschloch. Achtung, du wirst von einem feindlichen Team verfolgt. Die sind noch. Ich steh von der Seite gekommen. Dein Teammitglied wurde in den Gulag geschickt und kämpft um eine Chance, wieder eingesetzt zu werden. Gulag. Aus dem Gulag noch. Hast du schon ein paar Runden gespielt? Eine. Eine? Original eine, ja. Okay. Also müssen wir die mitzählen. Also du kannst praktisch nix. Gut, wir sind zwar auch totale Kacknoobs, aber. Jetzt warte mal, mit den Pfeiltasten tut man laufen, oder wie war das? Ich hab's vergessen. Jetzt scheiß Zone kommt, oder? Ja. Aber die Season 4 mag noch gar nicht so richtig laufen, haben wir festgestellt. Ja, die ist noch nicht so. Handelt sich hier? Teammitglied kehrt ins Einsatzgebiet zurück. Du Scheiße. Ich geh wieder. Oder komplett lost, oder? Ja, genial. Matze, markier mal, ja, Matze, markier mal dein Ding. Ah, doch, passt, ich hab's gesehen. Ja, er quatscht da e halbe Stund. Versteh ka Wort. Händler markiert. Bitte schön. Komme wieder. Meistgesucht, Kennzeichnung akzeptiert. Ja, super. Du bist jetzt ein Hey, ich land und bin schon wieder hier. Leck mich doch. Fuck, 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 fuck. Ja, heit lauft irgendwie, heit lauft voll. Ja, ich muss jetzt, gehn mer zum Ausreißen, ich sag dir schon. Was ist? Ah, das gibt's doch net. Wie geht denn das? Ja, natürlich, ich bin wieder in der Zone. Matze, ich hab da mein Ah, Wichser, kennt man unten noch keiner. Aber wir kommen wieder, um es zu Ende zu bringen. Ah ja, 22. Aber wie? So, jetzt muss ich schnell einladen, gell? Ja. Ja. Wo hast du den geschickt? In Discord? Ja. Activision-Konto, oder? Da, da. Ich hab dann privat geschickt, übrigens, ja. Hab ich gesendet. Wieso kann ich annehmen? Ah, hier. Hab angenommen. Ja. Kommen Sie. Na, gern doch. Grüezi. Hallöchen. Eine ist Viech. Bin gespannt, ob wir zu viert mehr reißen. Ja, logisch. Level 3. Wupp, wupp. Ja, Mann. Hey, für oa Runden? Ja, is oa Runden und 10 % EP-Schub schon gut. Ja. Nein, ich find den, der Ui. Ich muss, ja. Da muss uns zu dritt übrigens. Ich würd grad sagen. Warum? Weiß ich net. Cooper ist raus. Was? Warum bist du raus? Ach, jetzt bin ich, ja, scheiße. Rausgeschmissen. Verbindungsfehler. Ups. Wieso denn? Ich hab dich nochmal eingeloadet. Ja, vielen Dank. Ja. Sauber. Na jetzt. Okay. Ciao. Voll. Und los! Von. Oh. Ja, die Astiköpfe mit mir aa net reden. Keiner spricht, alles still. Macht euch bereit. Wir starten gleich den Einsatz. Und los. Feinde landen im Einsatzgebiet. Ja, Zeit zum Aufwärmen. Wärmen uns ein bisschen auf. Leck, leck, leck. Hey, sag mal. Einmal. Leck des Todes. Nein, bitte nicht. Ich bin nicht der Feind, du Idiot! Hast du, ich sterb wieder nicht. Feinde landen im Einsatzgebiet. Na, warum? Wow. Das Aufwärmen ist erledigt. Legen wir endlich los. Oh, wo hammer denn? Unten, Alter, was verkackt. Superzone. Ja, ja. So ist ein Ort, wo Sieger ist. Im Airport, oder was? Hier liegt noch euch. Battle Royale. Ausrüstung markiert. Markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Du wirst das Gas meiden. Schnell in die Sicherheitszone. Ui, ui, ui. Was du schaust? Ah ja. Sollten die Dinger irgendwann. Ja, irgendwann muss man. Irgendwann muss er raus, ja. Okay, aber dumme Befürchtung, ich glaub, ich bin zu früh gesprungen. Ja, ich glaub auch. Alter, zu dem abgestürzten Flugzeugwrack sind mindestens zwei Stück schon gelandet. Und ja, beim Spiel sind echt extrem laut. Dein Primärziel ist es, sie alle zu töten. Das ist meist das Problem. Ich hör einfach gar nix von euch, aber YOLO. Vorratskiste gefunden. Position sichern. Ziele aktualisiert. Weiter zum nächsten Standort. Da war einer. Wo? Hier drüben ist Panzerung. Shield Break. Ich hab bloß 30 Schuss, Alter. Gar nicht viel helfen. Setze Rauch ein. Hallo? Wo ist der Mongo? Bin unterwegs. Komm, einer da. Was hast du, ist eine Mine, gell? Ja, net da eine. Zurück, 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 zurück. Zurück, zurück, zurück. Schippe. Scheiße. Sie haben mich. Und da. Boah. Raus, raus, raus. Unterwegs. Da drüben waren noch Kisteln und so. Ja, ich hab keine Munition mehr. Ja, ich hab auch nix mehr. Acht Schuss. Also nix. Ja, gehen wir mal da. Gehen wir da ein bisschen looten. In meiner Position is einer. Der is genau vor mir gelaufen. Okay. Problem is, ich hab net gesehen, wo er hingelaufen is. Boah. Er steht vor mir. Puh, hat's mich jetzt gerissen, leck mich am Arsch. Ja, ich will grad wieder auflaufen und auf einmal, einen halben Meter vor mir hupst der ums Eck vierer. Oh ja, da hab ich schlecht Dein Teammitglied hat den Gulag betreten. Ein Überleben erlaubt einen erneuten Einsatz. Ziele aktualisiert. Weiter zum nächsten Standort. Wenn ihr nicht in der Sicherheitszone seid, müsst ihr euch beeilen. Primärziel abgeschlossen. Alle Vorratskisten gefunden. Alter. Will mich net kampfbereit machen. Warum? Shieldbreak. Oh, oh. Nein. Oh, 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 hinter mir, hinter mir, Achtung. Hier. Ja, ja, ich gehe in die Richtung. Dein Teammitglied wurde gebrochen und ist nicht mehr bei uns. Oh, also. Wo ist einer? Überlass das mir. No, please, mich kurz. Also ich brauch eh ganz kurz, dann kann ich dir schon pinkeln gehen, bevor du wieder zurückkommst. Ja. Ausnahmsweise. Ja, einfach gleich Waffen. Das stresst dich jetzt schon wieder. Gut. Ausrüstung markiert. Über den Schlagersensor, gell? Ja, ja. Oh. Wenn man so einen denn hätte, wie nutzt man den? Auf Q, beziehungsweise da, wo du dein Taktik-Ding hast. Auf Q normalerweise. Ja. Dann hat, glaub ich, Q. Keine Ausrüstung. Okay. War schön, dass wir drüber geredet haben. Das liegt neben deiner Munition. Links ist sekundär, rechts ist primär. Vergelt's Gott. Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Wenn du hiegehen möchtest, kannst du hiegehen. Der ist weit weg. So. Du wurdest als meistgesuchtes Ziel gekennzeichnet. Wachsam bleiben. Das Gas breitet sich aus. Gehen wir jetzt, holen wir, kaufen wir Brims schnell. Ja, bin ich wieder da. Waffe. Was haben wir meist gesucht? Schon wieder. Ist mir heiß begehrt in Warzone, hä? Scheint so. Was hat mir das Gerücht? Du erhältst eine Ausrüstungslieferung. Brims, geh gleich. Kumm gleich zu mir. Ich komme. Ich komme. Ich bin ja quasi schon da. Darf man noch moven, ne? Mhm. Hat denn zufällig jemand ein paar Flatline für mich? Ein paar. Ich hab eins über. Wo ist er denn? Wo ist er denn? Hier, hier hinten. Hier, wo steht er? Hier. Bitte. Wuhu. Dankeschön. Feinde landen im Einsatzgebiet. Oh. Von wo? Wir dürfen laufen. Ich bin down. Autsch. Der Penner schießt mit Kettenlaser auf mich. So, Assi. Bin nicht der Feind, du Idiot! Aber der hat nimmer viel, weil ich hab ihm schon Shield Break gegeben. T. Schön. Ich gehe in die Richtung. Boah, ich hasse das, über so freie Fläche zu laufen. Ja, das ist alles kritisch. Bleibt uns auch nichts anderes übrig. Problem. Ja, das ist es. Vor allem nicht, wenn wir angezeigt werden. Das ist das Problem. Wissen alle, wo ich bin. Wir nicht. Ja, Roman, das schaffst du schon. Lauf einfach weiter. Hey, lass, gehen wir dreimal woanders hin, oder? Genau. In 15 Sekunden seid ihr schon durch. Kriegst du Geld. Jetzt wird's eh kritisch, es sind bloß noch 20 Teams, gell? Du hast dich erfolgreich verteidigt. Nice. Dürfen wir mal selbst Wiederbelebung kaufen gehen oder so? Jo. Warte mal, wie viel Geld haben wir noch? Ja, haben wir eh alles. Da haben wir eh alles. Okay, dann brauchen wir jetzt nur noch so einen scheiß Shop und dann. Ist hier. Händler markiert. Oh, da haben wir hier, Achtung. Das werde ich gut einsetzen. Da haben wir hier. Am Händler. Feindliche Drohne über uns. Beim Händler? Mhm. Ja. Oh, da sind mehr. Oh, da sind mehr Teams, mehr Teams, mehr Teams. Mehr Teams. Du darfst nicht vergessen, das besteht für ein Team aus vier Leuten. Ja, ja, und dann ist, ja, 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 weißt du, weißt du. Und jetzt du ganz. Zieh gleich davon. Shield Break. Ah, jetzt hab ich mich doch gesehen, Kruzifix. Ich seh's gar nicht. Dann sind die Wichser. Shield Break. Boah, leck mich am Arsch. Mit Raketenwerfer, der Kacknoob, der Dreckige. Shield Break. Oh, das gibt's doch gar nicht. Ich hol die mit. Ich bin doch grad am Verrecken. Mit Raketenwerfer hat er mir voll in die Fresse geschossen, der Ich hab's gesehen, hat witzig ausgeschaut. Wenn jemand Platten hat übrigens. Oh, da, links, links, links. Ja, Platten wird die auch nicht abgeneigt. Ah, ich bin im Gulag. Oh, der ist schon im Haus! Ach, der ist schon im Haus herum. Ah, toll. Da bei dem Silo. Der ist mir voll nachgerannt. Wo ist er, der Wichser? Wo ist er? Wo, wo, wo? Das ist der Gulag. Überlebe, um erneut Im Gulag. Mach dich bereit. Du bist als Nächstes dran. Übrigens auch. Dein Teammitglied wurde gebrochen. Ich bin der Zuschauer. Wenn du hier gewinnst, geht's zurück an die Front. Verlierst du, ist dein Kampf vorbei. Du machst das. Er steht. Schalte sie aus oder nimm das Ziel ein. Er steht da hinten bei der Sprinte. Rechts von dir. Warte. Rechts von dir steht er, Roman. Ja, da hinten ist er. Du kehrst an die Front zurück. Das Das hast du dir verdient. Bitte? Merci. Gern doch. Jo, guck mal. So. Bin gleich wieder da. Der wird sich jetzt gefreut haben, wenn sie beim Raketenwerfer Headshot und so. So ein Penner. Dein Teammitglied ist erledigt und kehrt zur Basis zurück. Ja, ich bin der Zuschauer. Nur noch du bist von deinem Team übrig. Bring es zu Ende. Bleibst zum Roman hängen, oder? Schießt schon auf mich. Das ist schon mal ganz schön. Das Gas nähert sich dir. Auf geht's, Roman, du schaffst es. Roman vor. Feindliche Drohne über uns. Roman gewinnt jetzt noch, oder? Vierer-Team werden eh auslöschen können. Ja, locker. Das schaffst du schon. Ja, ey, sei nicht so demotiviert, Alter. Immer positiv denken. So gescheit war nicht. Das ist geil, das ganze Spiel über wartest auf geilen Loot und jetzt, wo er los ist, jetzt findet er alles auf einmal. Der Hammer, ey. Oh, vor dir, vor dir. Schick jetzt, sterben, Alter, was ist denn los? Hol dir da. Schade. Ja. Schade. Alter. Der muss 100 Mal hier gewesen sein, oder? Ja, normal schon. Ja. Ja, locker. Jungs, du bist alleine, gell? Oh, schön. All eyes on you. Mach einmal so einen Auftrag. So einen meistgesuchten Auftrag da, den, warte, ich markier nochmal. Genau. Ausrüstung markiert. Scheißegal, aber wenn er den schafft, sich irgendwo vercampt oder so, dann werden alle wieder ins Spiel eingezogen. Stimmt, ja. Sie wiederbeleben was dann, ja. Zone, gell? Das ist eine scheiß Bude, einige Kruzifix. Ja, das, ich markier den Neuer. Weil der ist ja weg jetzt. Ausrüstung markiert. Wie gesagt, wenn du es machst, dann wird das ganze Team wieder. Genau, dann kommen wir alle wieder zurück, stimmt. Ich probier mein Glück. Ja, nix Glück. Dauert aber, glaub ich, 3 Minuten bis da. Man sieht das so krass, dass du mit Controller spielst. Warum? Wie so ein Roboter. Spielst auf der Xbox, oder? Ja. Mit einer Kruzifix. Ja, da ist er doch. Der Kruzifix. Ein Teammitglied wurde als meistgesuchtes Ziel markiert. Beschütze es um jeden Preis. Ja, aber Zone kommt, Alter. Na, kommt nicht. Kommt, ja. Nee, er hat noch 30 Sekunden. 30 Sekunden. In 15 Sekunden. Jo. Hey, haben wir alle andere Zeit angehaben? Oh, kommt in 30, kommt in 15, kommt in 10. Wo laufst du hin? Du laufst zur Zone, gell? Weiß. Die kämpfen jetzt. Boah, verkämpft sie. Warum laufst du da hinten? Was? Ist ein guter Lehrmeister. Ich wollt mich vercampen, und zwar auf dem schönen Türmchen direkt vor mir in der Feuerwache. Aber Zone ist gekommen. Ja, das weiß ich schon, aber wenn ich da mit dem Zoon Rand mitgelaufen wär, dann hätten sie vielleicht nicht so schön schnell erwischt. Glaub mir, die meisten warten, dass die eben mit der Zone mitlaufen, die meisten. Meinst? Ja, ist so. Vor allem ist die Zone schneller, wie du laufen kannst. Mittlerweile. Map, map, map. Ich bin zufrieden, ich war net der erste Daude. Ja. Komm ich aus dem Saufen. Oh ja, das ist eine verdammt gute Idee. Bin ich aus der Gruppe raus aus Versehen? Nein. Nein? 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 Ah, nein, ich seh's. Bin gleich wieder da. Oisa Kreiz. Kreiz. Drei? Oh, Jungs, ich bin raus für heut. Muss ja wieder früh aufstehen und so, wisst schon. Ich hab auch keinen Urlaub. Ja, stimmt, du hast ja keinen Urlaub. Wie, wer hat da Urlaub? Ja, der Roman hat Urlaub und der Metz hat Urlaub und ja, ich bin die arme Sau, die aufstehen muss. Nein, ich muss schon aufstehen, darum hab ich, ne? Na dann, Jungs, ich wünsch euch noch was. Ja, dir auch. Gleichfalls. Servus. Servus. Ja, was ist mit euch los? Nix, warum? Na, da zockt ihr noch Runden, oder was? Freilich. Freilich. Aber jetzt bin ich raus aus das Dings, oder? Danke. Also, solange ich im Menü bin, läuft der Stream komplett. Sobald ich vorbei. Hä? Was ist los? Sag, wenn ich im Menü bin, läuft der Stream einwandfrei, sobald ich Spiel anfange, ist vorbei. Ja, dann ist aber Grafikkarten. Läufst du über AVerMedia, also über Capture Card? Ja. Nö, okay. Ich hab meinen Stream wieder abgerufen, weil, naja, Lag. Das wird alles passen. Jetzt ist der Prinz nicht mehr da? Nein, der muss ins Bett zurück. Seid soweit. Jo. Ja, das war auf die. Steuern Sie 5 Minuten lang ein Fahrzeug. Wo kriegst du, achso, sind das die Tagesherausforderungen? Ja. Beleben Sie sich selbst zweimal wieder. Starten Sie fünf Auftrag. Okay. Ich hab alle gemacht heut. Ja, ich hab aber drüber nur Mission Trainingslager zum Beispiel. Ja, ja, die hab ich auch. Ja, die hab ich auch. Bringen Sie einen, was, pingen Sie einen Feind. Ja, und ich muss. Pingen Sie Gefahr in der Welt. 3 von 10 hab ich. Ich hab 1 von 10. Ja, wir müssen jetzt schnell 5 Minuten mit dem Flugzeug fliegen oder im Auto fahren oder so. Ja, relativ wurscht. Ja. Bin ja schmerzfrei. So, Ausgabelautstärke bei Discord einfach mal 200, passt. Solange du es verstehst. Ja, jetzt schon. Macht euch bereit. Wir starten gleich den Einsatz. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Ausgeschaltet. Sie haben mich. Genug Vorgeplänkel. Jetzt wird es ernst. Jetzt wird es ernst, sagt er. So sieht sie aus. Tralala. Oh, gehn mer gleich da runner. Wo is da? Ausrüstung markiert. Schon gut. Battle Royale. Oha, so weit weg. Markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Jo. Also bestenfalls jetzt, ne? Gas nähert sich deiner Position. Nee. Begib dich in die Sicherheitszone. Is einer weg, gell? Einer is ja wurscht. Angriffsfreigabe für alle Ziele. Oh ja. Oh, bist du des Wahnsinns. Matze. Ziel aktualisiert. Diese Position sichern. Ja, is doch behindert. Das war einer mit Pflanzen, gell, Benno? Ja, ja, ich hab auch gemeint, das bist du, als du da reingesprungen bist. Nein, nein, der ist da vorne irgendwo. Oh! Werde hier beschossen. Ja, genau. Ist nix. Wo ist der genau? Im Flugzeug sitzt er drin. Ich gehe in die Richtung. Hat Shieldbreak. Hier war der. Einer ist K.O. Boah, der ist gut down schon. Einer ist K.O. Shieldbreak. Ah, nein, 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 nein. Komm nicht zu mir. Ich bin down. Feindkontakt. Down. Alle down, alle down. Alle down. Easy going. Schön. Nur zurück. Die war episch, oder was? Oh, Black. Ich hab ein Kill gemacht. La, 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 la. Ich hab zwei Kills gemacht. La, la, la. Also ich hab eigentlich einen gemacht, aber, oder warst das du? Hast du noch von hinten weggekillt? Also ich hab einen gedowned auf jeden Fall, der ist neben mir gestanden. Ja, vier müssen's insgesamt sein. Also? Nein. Mir wird aber kein Kill angezeigt. Ah ja, drei. Aber es war ein Dreier-Squad, ja. Ja, dann hast leider keinen Kill für dich heute. Matze, du Kill-Sneaker. Ich habe keine Lust. Müssen wir den Auftrag machen übrigens. Ja. Darüber? Ja, okay. Aber ohne Munition, ohne Waffen, ohne, ist scheiße. Ah ja, wir übernehmen Schilder mehr. Jetzt ja, was, nee, keiner von uns. Jetzt, wo du das sagst. Jetzt sag einmal nur LMGs. Das ist so belastend schon wieder. Matze hat zumindest schon zwei Schilder. Ja, aber, ah, der Feind nähert sich. Wieso? Ich leg. Alter, geh doch jetzt zu dem Schild. Ich hab auch eins. Ich hab ein Schild! Ich hab ein Schild! Ich hab ein Schild! Ja, wenn wir beide uns zusammen da, haben wir schon zwei Schilder. Wow! Oh, Matze stirbt! Ja, schäkst. Seine zwei Schilder haben ihm nicht viel gebracht. Aufklärungsdaten gesichert. Gut gemacht. Ich bin am Arsch. Warum, wo ist er? Wo ist denn der? Oh, entdeckt. Da, wo ich gestorben bin, sind sie in den Flieger eingerannt. Ja, die haben eine Drohne drüber. Gas breitet sich aus. Dein Teammitglied ist im Gulag. Nur wer überlebt, wird erneut eingesetzt. Ja, da machst du schon mal Gulag, oder? Leck mich doch am Arsch. Da ist einer. Bin unterwegs. Da, ja. Ah, ein Ticken zu spät. Schade. Hab ich dich gelb angesprüht. Gelb angesprüht. Bin hier. Ah, oh, okay. Ich hab die falsche Waffe gehabt. Überlebe, um erneut eingesetzt zu werden. Haben wir alle einen Gulag. Schön. Wenn du hier gewinnst, geht's zurück an die Front. Komm wieder raus. Verlierst du, ist dein Kampf vorbei. Hab ich Gulag gesiegt. Zeit, deine Freiheit zu verdienen, Soldat. Ist ja mega. Ich bin gleich dran. Mega, mega, mega. Kehrst an die Front zurück. Das Komm mal wieder raus. Hä? Achso, warst du grad drin? Ah, okay. Ich bin in Prison runnergangen, Mann. Jo. Dein Team. Hä, komm, der muss doch down sein, Alter. Oh, ist das mies. Ja, ich bin Zuschauer. Ja, wenn wir wieder Geld haben, dann holen wir die wieder. Jo, wir sammeln. Ui, ui. Ich flieg den Vogel. Boah, ist du denn schlau. Ich muss doch 5 Minuten. Ey, hallo! Da schießt einer auf mich. Was machst du denn da unten, Alter? Was machst du? Oh. Ich wollt doch nur meine Zeit absitzen. Eins nicer Move. Und Shield Break? Da, rechts, ja. Ah, fuck, ich bin hier. Jetzt liegt es an dir. Hol uns den Sieg. Der liegt im Tunnel drin. Liegt drin, gell? Tunnel liegt. K.o.? Schön. Nein, wo denn? Da sind zwei. Da sind zwei. Ah, ah, Scheiße. Sie haben uns besiegt, Nice try. Aber wir werden uns revanchieren. So scheiße gelaufen. Alter, ich hab heut schon 15 Battle Pass Level. Leck mir am Arsch. Echt? Bin jetzt bei 32. Ja, Waffe. Hä? Nee, Battle Pass. Für 32. Hast du gleich 20 Level gekauft, oder was? Na, ich hab ja schon gespielt einmal. Alleine. Warum bist du erst Level 75? Weiß ich nicht. In meinem Tracker zeigt's 115 an. Bin übrigens schon Stufe 8, gell? Würde ich nur mal so nebenbei erwähnen. Das ist jetzt gefährlich. Mann. Du bist aber süß. Ja, die Levels sind ja zurückgesetzt worden. Ja, aber an meinem Tracker steht drin 115. Da steht 75. Okay. Komisch. Hast du das Battle Pass Bundle gekauft oder ein Battle Pass nur einzeln? Battle Pass einzeln. Okay. Wundert mich direkt. Fehlt einer, oder? Kann das sein? Na. Mir haben nämlich bloß zwei gezeigt. Ja, das Ja, ich bin schon wieder einzeln, da lauf ich da rum. Auf das Beutel darfst du nicht. Ich kann leider das Spiel nicht beitreten. Bei mir steht in der Lobby 3 von 20. Bei mir steht in der Lobby einer. Meine hat schon wieder. Oh, dumme Fuck COD. Okay, so. Hm? Bin wieder da. Ja? Hä? So, oder? War ja nicht so. Ja, jetzt ist er wieder da. Ja, ist ja noch nicht drin bei mir. Hab die eingeladen. Thanks. Ist aber drin. Ja, bin ich gleich doppelt drin, haben wir wieder Vierer-Squad, passt. Bist du drin jetzt, oder? Beitritt zur Spielsitzung. Ich weiß nicht, was da COD immer für Probleme hat. Das nervt mich. Beitritt zur Spielsitzung. Fehler! Genau. So. Die. Beitritt zur Spielsitzung. Ja. Hallo. Wo is der Roman noch gekommen? So, also. Jetzt. So. Unser Partyhost sucht ein Spiel. Boah. Da hat er was gefunden, der Burle. Ihr solltet euch aufwärmen. Der Einsatz geht bald los. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Der Feind nähert sich. Er stirbt halt net, er stirbt halt rein gar net. Ja, das ist nur just for fun rumballern. Er stirbt halt net. Stirb halt. Warum stirbst du net? Der Feind nähert sich. Genug aufgewärmt. Bereithalten für den Einsatz im Kriegsgebiet. Oleg. Gehn mer Quarry? Jo. Battle Royale. Markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Du wirst... Da wär en Gefühl gekommen. Nähert sich deiner Position. Begib dich in die Sicherheit. Das kannst glauben. Hast du grad was gesagt oder du bist schon wieder mega leise, Matze? Ja, ich bin grad vom Mikrofon. Ah, okay. Eins hab ich besetzt. Ja, es. Zwei? Drei. Also ein Team ist mit. Feinde landen im Einsatzgebiet. Okay, Leute, legen wir uns ins Zeug. Irgendeiner hat auf mich geschossen schon wieder mal. Hä? Du wurdest als meistgesuchtes Ziel gekennzeichnet. Wachsam bleiben. Wieder mal der Roman. Ja, das hab ich aufgenommen. Ach so. Da gibt's nämlich noch Geld und mit dem Geld kann man sich dann lauter schöne Sachen kaufen. Wie zum Beispiel seine Teamkameraden. Zum Beispiel. Also ich hab nur gesund aktuell, gell? Da ist so viel Scheiß liegt da umeinander. Warum? Feindkontakt. Oh, irgendwas hat mich erschossen. Standbild. Hallo? Ich weiß nicht. Der Cooper steht in der Ecke rum. Ach ja, mach ich das? Schaut aus wie Blair Witch Project, Alter. Hallo? Ah, okay. Irgendwo waren noch Gegner. Ich glaub, das Spiel abgefuckt, ne? Nur noch du und ich. Das Gas kommt. Aber normal kann er wieder einer joinen, glaub ich, oder? Innerhalb von 1, 2 Minuten. Ja, ich beeil mich. Kann man so Scheiße bauen? Oh, Panzerungskiste, wenn's da rum. Hast du? Ja, ich hab noch vier Panzerungen im Inventar gehabt. Ja, ich hätt e Kiste, da könnt ja jeder auffüllen. Ja, das Spiel wird gestartet. Achtung! Perfekt. Feindliches Team verfolgt deine Position. Wir sollten zur Sicherheit. Ah, das ist auch noch. Dich erfolgreich verteidigt. Oh, nervig. Weiter geht's. Werd schon wieder verfolgt. Der Auftrag war erledigt eigentlich. Es scheint, dass ich Call of Duty Modern Warfare beim letzten Mal nicht ordnungsgemäß beendet habe. Ja, ja, musst neidrücken. Möglich, dass das so ist, ja. Alt F4. Rage Quit. Nehmen wir das Auto? Ich setz mich ans Steuer. Kann ich da jetzt nachschauen? Was ist das jetzt etwa? Normal, wenn du schickst. Wechsle die Position. Ja, also sagen wir, an mir darf's nicht scheitern. Ja, da bin ich mit dabei. Dann musst du schnell warten. Ja. Die Möglichkeit hat man ja. Oh Mann, ich war so gut ausgerüstet. Die anderen zwei Zuschauer, ne? Da hast du den Chat wahrscheinlich doppelt offen, oder? Einer bin ich davon. Ich schätze mal, weil du hast immer einen Zuschauer. Ich schätze mal, dass das der Twitch-Bot ist, wo die überwacht. Das glaub ich nämlich auch. Jetzt läuft's aber definitiv flüssiger bei dir. Ja, jetzt bin ich auch nicht mehr so. Wie läuft's bei mir? 2,5 Stunden hat es sich halt einmal gefangen. Streamst du auch, Roman? Mhm. Ja. RMN zockt. Weggeschossen. Ja, flüssig. Mine, ja, hab ich. Ja, flüssig, ja. Ja, toll. Dei Facecam ist ein bissel für den Arsch. Warum? Ja, man erkennt nicht relativ viel außer Pixel. Für ein Pixel. Ja, es ist nicht hochauflösend. Nee, ist es auch nicht. Also bei mir am Computer ist hochauflösend. Ah, okay, dann ist es gut. Na gut. Ich muss Qualität hochstellen. Auf HD oder so. Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Das Spiel ist ja flüssiger, ehrlich gesagt. Die Cam. Das Gas kommt näher. Neue Sicherheitszone wird markiert. Gell, was denn du? Ah ja. Da is irgendwo, da kann man Ding, da is eh Ding irgendwo in der Nähe. Ja, der is grad runnergehupst, der Loadout. Probieren wir's noch einmal. Ja. Wart, ich hab leise Dings, hab ich. Hahaha. Also, bloß aufpassen, dass irgendwo eine Krone verzieht, gell? Was? Kroneritis. Ja. Da war doch. Okay, Arschlecken. Drop mir Zeig. Oben is noch irgendwas. Kopfgeldziel identifiziert. Bringt das Schwein zur Strecke. Das Kopfgeldziel wurde ausgeschaltet. Gut gemacht. Super, erledigt, oder? Würd ich sagen. Feindliche Drohne über uns. Gehen wir mal zu dem Kronentypen hier. Oder riskieren wir's und gehen wir am Turm auf? Mir is gleich eigentlich. Ja, gehen wir Turm auf, lass uns am Arsch lecken. Ja, mach Risiko, auf geht's, dass spannend wird. Du verlierst an Boden. Da kann man nicht einmal irgendwo reingehen. Scheiß. Sniperitis hab ich. Ja, ich geh wieder runter. Zwei Stück. Sind in der Sicherheitszone. Gleich geht's hier weiter. Oh! Oh! Da kommen zwei. Ja. Oh, nice. Noch irgendwo einer, oder? Und zwei. Im Haus is einer drin. Zwei Stück. Einer. Ich hör Schießen und ich seh nix. Unterwegs. Da drin. Ich glaub, die sind ausgegangen. Glaub ich, ich weiß nicht. Schau. Nee, drei Stück sind oben. Feind ist im Einsatzgebiet. Ja, is gut. Ah, fuck. Einer is knocked. Einer hat Shieldbreak. Der steht ganz oben am Fenster. Feindliche Drohne über uns. Ja. Wie hat denn das das gemacht? Aufstehen und weiter. Naja, okay. Gulag, Alter. Willkommen im Gulag. Wenn du überlebst, erhältst du die Freiheit. Ja, ich komm jetzt ins Gulag, dann mach ich das da fertig und dann, weißt du, geht's weiter. Da startet ein Kampf. Mach dich kampfbereit. Du bist gleich dran. Dein Teammitglied wurde gebrochen und ist nicht mehr bei uns. Schade. Dein Team ist tot. Jetzt liegt es an dir. Irgendwie. Oder nicht? Wenn du diesen Kampf gewinnst, kehrst du zurück an die Front. Aber wenn du verlierst, war's das für dich. Schalte sie aus oder nimm das Gebiet ein. Ah ja, scheiße was. Dir wurde der Arsch versohlt. Wir schicken dich zurück zur Basis. Ja, Entschuldigung, das Audio von dir vorm Stream. Zur Basis für die Einsatzbesprechung. Was hast? Naja, man jetzt, also ich hör ja die im Discord und das ist ein bissel zeitverzögert zum Stream. Ja, ja, Stream ist immer zeitverzögert. Ja, ja, ist schon klar, bissel, aber es ist verwirrend. Ja, das glaub ich. Hey, ich bin gleich wieder da, gell? Ja, du bist jetzt sofort da, Kumpel. Ja, da haben wir mal, Chef. So, jetzt der Scheiß da. Du kannst mich vorher wenigstens einladen. Also echt schon weg, ne? Wahnsinn, oder? Zack, bumm, weg. Ja, bin mal schnell weg, aber das Headset schon weggelegt, weißt du. Du brauchst ja bloß noch nicht, oder? Nee, ich kann dann leider nicht nachjoinen. Na, doch, kann ich. Ich bin schon start. Kann man jetzt die da irgendwie auch? Nee. Geht das? Geht so. Toll. Das ist ja toll. Ja, hallöle. Jetzt echte Freunde. Oh, das ist so süß. Ist es der kacken gegangen oder braucht er länger, oder? Der hängt irgendwie im hintersten Eck vom Raum und schreit Vierer. Ja, klar, da kannst du starten. Bist du schon Level 9? Ja, Mann, geht doch dahin. Das trotz Disconnect. Ich fass es nicht. Ja, ja, nicht. Du hast schon ein Level-Up ins Gesicht drin. Oh. Oh. So ein Level-Up? Ja, so ein Gaming-Booster. Oh. Ja. Nee. Jo. Nee. Geil. Eigentlich ja nicht so. Sag jetzt mal runter, da muss ich nämlich abpennen. Was? Es hat nicht jeder Urlaub, Alter. Hab ich grad falsch gehört, oder was? Nö. Burma, Burma, Burma. Na, ja, na, eine, oder? Pur, pur. Ja, einen ins Gesicht. Alter. Ey, ich bin schon 1 Minute im Fahrzeug gefahren. Hier, Horst sucht ein Spiel. Einfach lecker. Party Horst? Party Horst, ja. Der Horst, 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 weil er Horst, Horst, Horst. Ja, genau. Und warum heißt der Horst? Weil er nicht Berti heißt. Ah. Zero. Wir warten auf den Einsatzbefehl. Zeit zum Aufwärmen. Ui. Alter, ich hab jetzt killen können. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Ja, ich hab da vorher welche killen können. Ja, das ist ab und zu geht's und ab und zu nicht. Warte, das kann ich wieder nicht killen. Autsch. Ja, es geht nichts mehr. Bitch, get out the way. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Das ist Ding. Gut, das war genug Vorgeplänkel. Jetzt wird es ernst. Thermit eingesetzt. Sagt's mal so. Ja. Ja. Braucht das jemand? Braucht das jemand? Okay. Battle Royale. Oder? Ja, von mir aus. Markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Also da vorne, oder was? Achtung, das Gas breitet sich aus. Zur Sicherheitszone gehen. Promenade. Jetzt schon springen, oder? Ja, probier's halt. Wenn du kommst. Ja, nee, nee, schaut witzig aus, wenn man rückwärts schaut. Vier Fäuste für ein Halleluja. Ich hol die Krone gleich. Okay. Jetzt knallt gegen das Gebäude. Du hast dich selbst als meistgesuchtes Ziel gekennzeichnet. Bewahre ein. Ziele sind markiert. An die Arbeit. Sag mal, warum lauf ich mit die Fäuste rum? Digga. Ah, weil ich noch kein Secondary hab. Ich hab keine Secondary. Was soll denn die Kacke? Ich hab doch da oben eine aufgesammelt. Wahrscheinlich, weil du noch keine gesammelt hast. Hey, da war doch eine. Oben. Roman, wo steierst du so rum? Ja, ich such Waffen. Die da. Money, money, money. It's so funny. Problem ist, dass ich jetzt den Scheißdreck da hab. Da gibt's gar nix, Alter. Ja, du hast es auch unbedingt genommen, ne? Ist doch voll drauf eingestimmt. Waffe, juhu. Ja, weil es ein schönes Geld gibt. Immer noch aufs Geld, aber da sind sie schon. Oder? Hauptsache Kohle und sonst. Alle, Team ist doch wurscht, Alter. Komm, die Kohle ist für euch, ihr Pfeifendeckel. Kommt noch ins Haus einer. Feindliche Drohne über uns. Ja. Dicke. Benötigt. Ich komm von unten, gell, mit der Strecke. Hallo! Wo ist er denn? Da ist er. Kannst du noch was Gescheites geben? Pass mal auf. Tut mir leid. Jo, ich werde beballert. Nicht höflich. Der hat doch nicht gefragt, ob er das darf. Ich bin so ein Vollhonk. Was bist du? Ja. Ja. Dann ist die Bezeichnung Vollhonk wirklich okay. Ich werfe Molotow! Oh, gar nicht offen oder so. Oh, okay. One is down. Unter euch, gell? Markier mal. Im Haus drin, oder was? Ja. Ja, dann muss er ja bald raufkommen. Das glaub ich aber. Oh! One is down. Ja, na, wiederbelebt, wiederbelebt. Ach dann, komm, hör doch, fick mal auf. Ja, da drin im Raum. Das Gas kommt. Ja. Unterwegs. Ich glaub, mein Spur hat sich grad zum zweiten Mal verabschiedet. Ach, das ist doch Rotze hier. Boah, Shipwreck. Packaging File Error. Ach, fick dich doch. Warte, komm rein. Wir haben Tür zu. Du hast dich erfolgreich verteidigt. Im Treppenhaus. Ja, komm runter. Oh, Scheiße. Wo? Ja, unten im Treppenhaus. Ah. Okay, ich glaub, ich brauch nur noch. Verbündeter! Verbündeter! So eine Rotze, Alter. Gulag, блять. Weiter geht's. Verlierst du, ist dein Kampf vorbei. Zeit, deine Freiheit zu verdienen, Soldat. Setze Rauch ein. Werfe Granate. Oida, na, wie behindert. Geht's zurück zur Basis. Schee von der Seite weggekratzt, Mann. Dein Team kann dich noch freikaufen, wenn es genug Geld hat. Hinter dir, Matze! Odi, wie was is hie? Ja, beim letzten schon ab. Ich brauch jetzt auf jeden Fall Kohle. Ja, dass du einen wieder zurückholen kannst. Mi. Ja, danke. Wollt's ja bloß erwähnt haben. Ja, weißt, wahrscheinlich gehn mer immer aus Versehen auf all deine vier. Natürlich. Und fucken mich dann voll ab, weißt du, Drecksspiel. Ja, schimpfst du ein bissel. Ja. Ja. 2-1 hat er ja schon mal. Ui. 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 Jetzt aber. Also, schau, ping mal an. Ping. Hab ich gepingt, ja? Junge. Das ist schon weit weg. 100 Meter. Bin wieder. Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt. Mei, ich bin hie. Ist doch voll passend, oder? Seit wann hat einer, wo mit dem Fallschirm kommt, MG, Alter? Dein Team ist tot. Jetzt liegt es an dir. Ja, kommt drauf an, wo er runnerspringt. Ja. Ja. Verdammt. Seit wann hat er Fallschirm, MG? So lost. Spruch des Tages. Alter, oh, ja. Das war ein harter Kampf da draußen. Zurück zur Basis für die Einsatzbesprechung. Sauberer. Na gut, Mann. Ja, aber Runden spielt's noch, dann hau ich ab. Jo. Zocken mer anders mal weiter, oder? Ja. Alle. Dann noch viel Spaß euch. Dankeschön. Gut, ihr auch. Für euch. Gute Nacht. So, na, dann machen wir noch Zweier, oder wie? Genau, machen wir noch Zweier. Dann ist gut für heute, glaub ich. Meinst du? Ja, glaub ich schon. Ah, ist schon ganz gezockt. Ein bisschen. Glaubt man sonst bei dem Wetter. Es ist schwarz, Alter. Echt, oder? Mhm. Das ist nicht. Doch. In dem Spiel. Nein, bei mir ist schwarz. Nicht schon wieder. Doch. Wenn ich so sag. Dann hören wir gleich auf. Ja, hör mal auf. Wir haben ja keinen Bock mehr.